Playstation 2 Wir wollen die fahrschen Bruder Ich tu mir das grad nicht ernsthaft an Ich tu mir das grad nicht an Leute, oh mein Gott Oh Gott, jetzt geht die erste Fahr- Ach du Scheiße, guck mal diese Steuerung, Digga, was ist das denn? Oh nein Oh nein Nein, man muss mit X fahren Ja, das weiß ich doch alles hier Ja, und durch die Lücke Immer noch Profifahrer bei GTA Yeah Nein Nein Ich fass das nicht, Digga Ey Das ist die erste Mission Einer der ersten Missionen Es geht jetzt schon los, Alter Ey, leck mich doch am Sack, Mann Ey Hallo Was ist los mit denen? Ey, wollen die mich ficken? Du Schrott ist das Auto, reparier es Ey, wen wollen die verarschen? Ich bin doch hier vor der Türe Ey Die wollen mich grad echt auseinander Oh mein Gott Hier war die Einfahrt, Mann Ey, geht schon wieder los, dieses Pech, Mann Hier Hadouken Ja Ja Oh nein Och du Scheiße Och du Scheiße Ey, wen wollen die ficken? Ey, wen wollen die hier grad auseinander nehmen, Leute? Warum ist die nicht noch lauter, diese Alarmanlage, Mann? Hör mal, wie laut Ja, einfach Auftragskiller Läuft hier auf der Straße mit Waffe rum Seht ihr den rechts? Ey, wenn ich jetzt wieder den Wagen sch- Oh mein Gott, Digga Er hätte da jetzt gestanden Bring den wieder zur Reparatur Wär ich aber ausgeflippt, ne? Nein Oh mein Gott So Schrott ist das Auto, reparier es Ey, Leute, ich krieg hier gleich den Anfall, ne? Ich krieg hier gleich den Anfall Guck mal, wer auf den Rasen rollt dazu Das ist ein Drifter Oh nein, jetzt müssen wir wieder aufpassen Und da hinfahren Und ohne einen KZ zu machen Also eigentlich so eine easy Mission, ne? Und dann nichts weg Bombe ist scharf Und jetzt macht's Boom Hallo Macht doch Boom Da stand, die Bombe ist scharf Da stand, die Bombe ist scharf Nichts wie weg Ich renne doch weg Wohin soll ich hinrennen? Ey, ey, hallo Ey, muss ich jetzt ernsthaft noch die Zeit abwarten? Guck mal da oben rechts, 1,35 Wir warten jetzt mal ab It's the final countdown, Leute Die Bombe geht gleich hoch Let's go 3 3 2 1 Move Ey, ich schwör's dir Ich hab keinen Bock mehr Ich werd Ich werd diese Folge jetzt beenden, Leute Ey, sag mal Wem wollen die verarschen? Ich war im Wagen drin Ich hab Kreis gedrückt Da stand Bombe ist scharf Ihr habt's doch gesehen Und jetzt warte ich hier noch die Zeit Und alles war umsonst Ich kann das wieder alles von neu machen Aber bevor wir jetzt hier verkacken Machen wir erstmal einen kurzen Abstecher Beim Amunation Alunation, Alter Da war ich nämlich grad noch nicht drin So, nicht vorrätig Gib mir einfach ne Knarre, Digga Gib mir ne Knarre Ja, halt die Schnauze Gib mir jetzt die Waffe Wie krieg ich die? Nicht vorrätig Nicht Ey Wen wollen die hier grad verarschen, Alter? Da stand am Anfang der Mission Wenn du ne Waffe brauchst Geh zum Amunation Und jetzt bin ich hier Und kann die Ey, das ist grad so krass, ne? Also ich glaub das grad echt nicht, Leute, ne? Ey, das ist echt das verrückteste Spiel, ne? Ohne Witz Was ist das für ein Gerät da oben rechts? Was ist das denn? Die Pistole ist jetzt ein Amunation Und ist überhaupt verfügbar Ja, genau Ey, das ist so krass Die schicken mir ne SMS oben Die Pistole ist jetzt verfügbar Ja, super Jetzt, wo die Mission vorbei ist, oder was? Wenn weniger als vier Girls bei der Polizei Bei auftauchen wird Luigi Sauer Okay, vier Girls müssen wir jetzt bringen Digga, was ist das denn für ne scheiß Mission, Digga? Soll ich jetzt hier einfach die Nutten von A nach B bringen, oder was? Was soll die scheiße denn? Also hier bei der Mission können wir einfach kein Pech haben Das ist unmöglich Das ist unmöglich Nein, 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 ein Auto brennt Aussteigen, Nutte aussteigen Bitte steig aus Lauf Ey Ey, ich fass das nicht, ne? Diese Autos Das ist unmöglich Die überschlagen sich Ich, ich fahre Ich fahre über ne Flasche auf der Straße drüber Der Wagen überschlägt sich Was ist das denn? Alter, du schickte rund, ey Gib mir dein scheiß Auto Ich will jetzt in vier Türe, damit ich mehr Nutten abhole Ey Ich könnte kotzen, Digga Bleib stehen Ja, war ja klar Dreck hinter die Polizei Ich schreit dir da so rum, Mann Das ist echt nicht normal Wie laut die sind, ey Meine Ohren tun davon schon weh Ja, die Bullen dürften mich überfahren, oder was? Die Hunde, Alter Hier Ich hab nix gesagt Mein Gott, Digga Bin ich so ein scheiß Chauffeur, oder was? Muss ich jetzt jeden einzelnen Arschkriecher abholen, oder was? Was soll die Scheiße? Guck, wie langsam Der geht in die Zeitlupe Soll ich dir doch ein Stock hinterher werfen, oder was? Ja, geh noch langsamer Ich schwör's dir Sowas fuckt mich extrem ab, ne? Ja, oh nein Die Tür ist gesperrt Nee Nee, da geh ich nicht lang Oh, komm Dann gehen wir nochmal nach links Nee Ey, Bruder Wie langsam kann man gehen, ne? Ich kotze gleich Digga, wer schreit da wieder so? Oh, nein, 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 nein Nicht explodieren, nicht explodieren Nein, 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 nein Komm, wir sind gleich da, wir sind gleich da Nein Das ist grad Ich glaub das nicht Ich glaub das nicht Ey, ihr habt's gesehen, Alter Was ist das auf einmal für ne Ritze da? Ja, geil, geil Hallo Ja Warum denn Ey, guck mal, ich kann hier nix machen, ne? Ich kann hier nix machen Diese Laterne ist einfach vor mir Ich kann hier nix machen Ich kann hier nix machen Nein Nein Steig aus, bitte Maria Steig aus, bitte Steig aus, steig aus Maria, steig aus Steig aus, steig aus Oh, nein Ey, wenn man sich einmal überschlagen hat, Digga, man Die Straßen sind so scheiße Die Spiele, ne? Es fickt noch mein Leben Komplett Oh, nein Ey, willst du mich verarschen? Ich war 50 Meter weg von diesem Pisser 50 Meter und er hat mich trotzdem gesehen Ey, das ist zu krass, ne? Ey, leck mich doch am Arsch, Digga Letzter Versuch, ohne Witz Was? Ey, wo soll ich denn sonst warten, Alter? Was für ein Bastard steigt denn hier ein? Ey, der klaut mir einfach doch den Wagen, oder was? Du kleine Missgeburt Was für ein Hund? Und deshalb hast du mir einen Blowjob verdient? Ich hoffe, ich will dich noch richtig anal penetrieren, Alter Ohne Witz Ich seh schon, komm, Digga Ich weiß nicht mehr zu 100% Aber irgendwas wird dir noch mit dir anstellen Ey, zu krass, Leute Vorgestern war es wieder alles Guck mal, der macht den Spring gegen die Wand und sagt so Oh, sorry Oh, nee, sorry Oh, sorry, no So krass, was guckt der mich so an, Alter? Was ist los mit dir, Mann? Die fucken mich so alle ab in diesem Spiel, ne? Wer willst du... Ey Verpiss dich Ich, ich, ich Ey, ey Der macht mir 20 Leben weg, der Hund Fliegt doch mal hin und Es geht ab mit dem Hadouken Was für ein Kick, Bruder Das war Hadouken, sein Vater Ich verspreche euch Ich werde heute kein einziges Mal Pech haben, okay? Ich werde mich jetzt so konzentrieren Das kann nicht sein, dass wir jede Folge ungelogen Ich bin hier nichts am stellen oder sonst irgendwas Ich sieh das, alles ist live Auf einmal kommt da so eine Ritze, wo ich reinfalle Und ich falle den Berg runter Das machen wir auf meine Art und Weise, okay? Machen das nämlich so Und jetzt Surprise, Mother Ey Spring Ey Dieses Spiel, ne? Der kann so einfach da rüberklettern Der macht's aber nicht Oh, geht das schon wieder los? Komm zwischen 6 und 14 Uhr wieder Dann gibt's einen Blowjob Ey Warum machen die sowas? Für dieses Spiel gibt's bestimmt auch noch Cheats Aber ich hab keinen Bock mit Cheats zu spielen, Leute Ohne Witz Ich werd dieses Spiel Bei meinem linken Hoden Werde ich dieses Spiel Ohne Cheats durchspielen Egal, was kommen möge Ey Wen wollen die verarschen, Digga, Alter? Ich will die Mission einfach neu starten, Alter Und ich bin jetzt 2 Stunden zu spät Okay, jetzt ist mir scheißegal, ohne Witz Ich werd meinen Schwur brechen Jetzt wird gecheatet, Leute Ist mir scheißegal, Digga, ohne Witz Ich werd die Zeit vorausdrehen Ich werd das jetzt machen, so Können wir die Eier lecken, Alter Hier Wie ist die Seite? Mogelpower.de Mogelpower.de So, wo ist GTA 3, Mann? Grand Theft Auto Wer kennt diese Seite noch? Legendäre Seite hier Dieses Scheißgeräusch nochmal leiser hier Dieses Spiel, Mann, Alter Gebt mir das auf den Sack Hier, Grand Theft Auto 3, PS2 Hier, nix, alle Waffen Ich will Zeit, Zeitraffer Uhrzeit läuft schneller, ja Hier, mach er mal 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5 L1, zack, zack, zack Jawoll Jetzt vergeht eine Stunde in einer Sekunde Jawoll, Ski, Leute Hier, ich zeig es euch Zack, Moment So So muss die Zeit vergehen, Digga Können wir mal die Eier lecken Aber wehe, das geht die ganze Zeit so weit Das wär ja auch kacke Guck mal, jetzt vergeht die Zeit schön schnell Wir haben unsere Ruhe Wir müssen nicht zu bestimmten Uhrzeiten kommen Ich bin ganz ehrlich Aber was soll ich machen? Soll ich mir 6 Minuten einen runterholen Bevor ich die Mission machen kann? Hier, 6 Uhr Ja, jetzt haben wir 6 Uhr Hier, die Flucht Bis gleich Hey Das Spiel dreht durch Das Spiel dreht durch Kann doch nicht wahr sein Das ist meine Taktik Wir werden uns niemals kriegen, Leute Niemals So Bremsen Ich schwör auf alles Ich hab auch Bremsen Ey, das ist krass, Ding Ich hab echt keinen Bock Noch in anderen Orten in der Ritze rein, ja So Du brauchst einen Fluchtwagen, du Idiot Digga Ey, das Spiel beleidigt mich Ohne Witz Ich hab meinen Titel für heute GTA 3 beleidigt mich Wieso beleidigen die mich als Idiot? Hier ist mein Fluchtwagen, Digga Dicker Bullenwagen Oh nein, die Wagen ist hier besser Nein, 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 nein Ich brauch diese Mafia-Autos Jungs, stehbleiben Ey, komm, der rennt doch schneller als die Autos Du bist schneller als die Autos Run Komm, hast du, hast du Ja, voll, Junge Oh Nicht gut, dass wir die Mafia-Leute rausziehen, ja Was? Mission Pilte schlagen Zu langsam, Mann Zu langsam Ey Ey, ohne Witz Jetzt kann ich hier nicht mal cheaten, oder was? Warte mal Jetzt kommt Trick 17 Ich schwör, jetzt kommt Trick 17 So Wenn es 6 Uhr ist Gebe ich den Cheat nochmal ein Dann ist der Cheat wieder gebrochen 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5 Nein, zack, zack, zack Ja, und die Zeit geht wieder langsam Ja Mich könnt ihr nicht verarschen, Rockstar, Alter Nein, ist gut Einfach hier rein Und dann hier verstecken Oh nein Ey, ich fass es nicht, Alter Ich glaub es nicht Ey, ey, ich brauch ein neues Auto, Digga Ich brauch ein neues Auto Ich brauch ein neues Auto Das ist Der Wagen ist zu klein, oder? Ich werde ihn weiter machen Ey, wie kann man mir so gut den Weg abschneiden? Guckt euch das an Ich komm hier nicht mehr durch Ey, das ist doch zu krass Ich kann nichts machen Ich kann hier nicht mehr raus Ich kann hier nicht mehr raus Ey, mein Wagen, der brennt schon Ey Willst du mich verarschen? Das sind die besten Bullen der Welt Das sind die besten Bullen der Welt Komm, Jungs, einsteigen Ey, die gehen ganz locker Die Bullen locker, die gehen Steig doch mal ein, Alter Ey, sind die behindert? Nein Ey, habt ihr sowas schon mal gesehen? Es ist ein Banküberfall Die Jungs sind auf der Flucht Und die steigen so ein in Zeitlupe Wen wollen die verarschen, Alter? Wie gehen die denn weg? Surprise, motherfucker Ja, klar, Alter Aus dem Nichts kommt Die gespawnt, ey Ja, dann die besten Bullen der Welt Ja, guck mal Ja, ja, Alter Was, Mann? Ey Ich brech das letzte Play-Up heute, Alter Das ist zu viel Das ist mir echt zu viel, ne? Ich schwörste, das ist mir zu viel Guck mal, auf einmal ist kein Auto auf der Straße Sonst immer hier tausend Autos Verpiss dich Nein, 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 nein Jungs, zieht mal Nein Sag mal, wie man diese Mission schaffen soll, Digga, Alter Ich bin ein Gipser Was wollt ihr jetzt machen? Was wollen wir machen? Ey Das ist nicht wahr Ich fahre gegen den Zaun Der Wagen explodiert Hoffentlich haben die alle überlebt Wo sind die? Ne, einer ist gestorben Ey Also ohne Witz Ich hab gesagt, ich werde dort kein Päscher haben Ja, und jetzt kommen die doch Ja, soll ich mich direkt ergeben, Digga Ja, was chillt dieser Spasti hier auf Wo Wo ist der hin? Oh mein Gott Was ist das denn hier? Das ist ein Bullenstern Warte mal Wo chillt jetzt der eine Hund? Wo ist der? Wo ist der? Warte mal Wo ist der Typ hin? Hä? Guck mal auf der Karte Ey, wen wollen die verarschen, Alter Ist der ins Wasser gesprungen? Oh mein Gott, Digga Hey, hier seht ihr es Ey, das ist nicht wahr, Alter Hier seht ihr es Das ist ein Bug Der hängt einfach im Wasser fest Ich schwör's dir Sowas hab ich noch nicht Also Selbst bei GTA Vice City Sowas haben wir noch nicht erlebt, Digga Ich fahr jetzt einfach diesen Bullenstern da holen Wenn die Mission dann nicht klappt, Digga Ich brech heute ab, Digga Ich brech heute ab Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, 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 nein Du hast alle Räuber verloren Das ist echt nicht wahr, Alter Was ist jetzt passiert? Hä? Auf einmal ist der Speedy Gonzales geworden LOL Was ist das denn? Was ist das denn? Bruder, der ist so schneller als UC Bolt Was ist das denn? Ich bin schon seit über einer Stunde am Aufnehmen, Leute Das ist jetzt mein letzter Versuch, Leute Ohne Nerven liegen blank Der Wagen ist auch schon wieder schwarz am Qualmen Obwohl ich nirgendwo gegen gefahren bin Leute, Mann, ich schwör's dir Ach, komm, Digga Ich mach die Konsole aus, Digga Ich mach die Konsole aus, Digga Ich mach die Konsole aus Ich hab geschworen Ich muss vielleicht hier jetzt noch speichern Wir machen übermorgen weiter, Digga Ich hab keinen Bock mehr, Alter Ohne das ist das zu krass Das ist einfach zu krass Hier, überfahrt mich, nimm mich fest Haut rein, Freunde Macht's gut Und ciao Perfekt ist er auch gestorben zu dem Zeitpunkt Du Hund, ey